Mephistopheles bleibt ohne Eier. Steht net do. Okay, let's go. Faust sagt noch einmal: Du lässt dich einen Teil und stehst du ganz vor mir. Mephistopheles antwortet: Bescheidne Wahrheit sprech ich dir. Fast wie e Strieze in die 70er in Wien, ne? Gibt's ja keine mehr, es sind ja schon aus allen Herren Länder die Zuhälter vertreten. Aber das soll jetzt keine sozialpolitische Kritik sein. Bescheidne Wahrheit sprech ich dir, wenn sich der Mensch die kleine Narrenwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält. Und da wird er fast ein bissel schon ziemlich gefährlich, bedrohlich und leicht wirklich satanisch. Der Mephisto is ja ein Teufel, aber jetzt muss er wirklich satanisch werden. Und dann sagt er natürlich auch im wienerischen Slang, ja: Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da es, so viel es schrebt, verhaftet den Körpern klebt. Von Körpern schrönt. Was hab ich da? Was ist dann da? Siehst du, da bin ich so eingewachsen. Den Körpern strömt's, wo strömt's, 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 strömt's. Wo strömt es hin? Der Scheißdreck. Warte mal, von Körpern strömt's, von Körpern. Jetzt, Alter, was ist das für ein Scheiß? Eben immer das so schief, ne? Das ist so schief, hab ich mir das rausgekopiert. Let's go. I go back. Also von Körpern strömt's. Die Körper macht es schön. Okay. Ein Körper hemmt's auf seinem Gange. So hoff ich, dauert es nicht lange und mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Ich stich euch alle als Häuselhotzen. Gut, okay. Nein, das steht nicht dabei, das war die letzten paar Wörter, war meine Erfindung, meine Wortspende dazu. Also, meine Damen und Herren, wir haben jetzt natürlich folgendes Kulturgut aufbewahrt, Sie und ich, Sie als Zuschauer oder Zuhörer und ich hier als Interpret, Darsteller, Schauspieler oder wie auch immer auch als Vortragender. Das wird natürlich sicher in die Theatergeschichte eingehen, ich hoffe es.